Die Deutschen sind bekannt von wenigstens Stereotypien, die Regeln folgen und behalten, dann pünktlich, dann ausgewogen sind. Wenn wir an Genderismus, diese neue Ideologien denken, dann die sind alles, aber nicht die von Ausgewogenheit, aber diese Ideologien sind schon in Deutschland zu spüren. Ja, das mag sein, dass man uns Deutschen nachsagt, dass wir besonders korrekt sind und dass wir sehr staatsgläubig sind und dass wir sehr brave Bürger sind, und das sind wir wahrscheinlich auch. Vielleicht ist gerade deswegen diese Gender-Idee so fruchtbar gerade, weil es der Versuch ist, modern zu sein, weil man endlich dazugehören möchte zu diesen fortschrittlichen, sehr modernen, offenen, globalen Elite. Es klingt so sympathisch, als würde man den Anschluss an die Welt bekommen, endlich, als seien wir diese weltoffene Gesellschaft, die wir in unseren Köpfen eigentlich gerne sein wollen und in der Realität nicht immer bieten. Und insofern ist es ein sehr verlockender Gedanke, dass Gender sozusagen, dass die Umsetzung dieser Idee, dass uns das den Anschluss an die moderne Welt bringt. Diese Ideen kamen von den USA und verbreiten sich nach Osten, wir können sagen, im Westen Welt. Es verbreitet sich erstmals in Anglosachsen, Welt und Länder. Denken Sie, dass es gibt eine Grenze für diese Ideen oder nicht? Es verbreitet sich nach Osten, so es ist in Deutschland, in Österreich, als wir gehört haben, dann in Südeuropa, in Spanien, es ist sehr häufig diskutiert. Ich würde sagen, wir haben im Moment eine sehr sichtbare, natürliche Grenze für das Thema Gender, und das sind die gesamten islamischen Staaten. Also man sieht ja relativ offensichtlich, in welchen Ländern Gender Mainstreaming als Idee überhaupt diskutiert und umgesetzt wird. Man kann grob sagen, es ist der Westen, der freie Westen mit Wohlstand, Sicherheit und Frieden. Das heißt, die Gesellschaften, in denen man es sich leisten kann, überhaupt erstmal eine fiktive Idee zu diskutieren, ihr Raum zu geben, Menschen zu bezahlen, die den ganzen Tag über sowas nachdenken, an Universitäten Lehrstühle zu installieren. Es ist zum Teil eine Luxusdebatte einer Wohlstandsgesellschaft. Das heißt, sie verbreitet sich auch überall dort, wo sie auf die Bereitschaft, Ideen überhaupt durchzudenken, stößt. Und das ist im freien Westen, was ja eigentlich erstmal eine gute Nachricht ist, dass wir in unseren Gesellschaften neue Ideen bereit sind, ihnen Raum zu geben. Dort verbreitet es sich, und dort, wo es keinen Widerstand gibt. Und das erklärt natürlich auch diese natürliche Grenze, die man im Moment betrachten kann, dass Gender Mainstreaming nahezu gegen eine Wand prallt in Gesellschaften, und das sind vor allen Dingen die islamischen Gesellschaften, die wenig Verständnis haben dafür und die überhaupt nicht mal daran denken, diesen Ideen einen Raum zu geben, freiwillig, sondern sie bekämpfen und sie im Zweifel sogar mit Gewalt bekämpfen. Und so sieht man ja, dass es wenig Ambitionen gibt, der Genderbewegung sich in islamischen Ländern niederzulassen, weil sie dort eben nicht auf verbalen, sondern auf körperlichen Widerstand treffen würden. Es ist sehr, sehr Positives. Alle denken, Ideen frei zu besprechen, ja, aber vielleicht mit die neue Gender Mainstreaming, das Problem ist, dass es andere Ideen, diese neue Ideen, die ältere, ausschieben. Ja. Und vielleicht sogar in einer Form illegal macht oder wenigstens etwas als nicht gestattet. Jede freie Gesellschaft läuft immer Gefahr, wieder in die Unfreiheit zurückzufallen. Das ist vielleicht etwas, was man aus dieser Bewegung auch lernen kann, dass wenn man allem gegenüber tolerant ist, selbst den Ideen, die den Menschen möglicherweise zerstören oder die Unfrieden bringen, dass dann eine Gesellschaft einfach auch wieder kippen kann. Das heißt, die freien Gesellschaften sind vielleicht zu sehr daran gewöhnt, dass sie Freiheit genießen. Wir erleben ja inzwischen eine Generation von Menschen,
also auch schon mehrere Generationen, die im Endeffekt seit Ende des Zweiten Weltkrieges nur noch Wohlstand, Sicherheit und Frieden kennen. Und die vielleicht immer denken, es geht immer so weiter. Und dieses Gefühl hat sich vielleicht sogar noch verstärkt, nachdem der Kalte Krieg zu Ende war. Da war nochmal eine Front weggebrochen. Noch mehr Frieden, noch mehr Wohlstand für alle. Die Generation meiner Kinder zum Beispiel hat einfach schlicht überhaupt gar keine Erinnerung mehr an Zeiten der Unfreiheit, an einen Zustand der Unfreiheit. Den kennt man nicht im freien Westen. Und man gewöhnt sich an diesen Gedanken und man verlernt, dass dieses Wissen, dass Freiheit erkämpft werden muss und dass man auch jeden Tag etwas dafür tun muss, dass wir auch der nächsten Generation beibringen müssen, dass sie nicht zurückfällt in Situationen, in denen wir schon mal waren. Und ich glaube, wir sehen gerade, dass dieses Konzept Gender Mainstreaming gerade dabei ist, Tendenzen möglich zu machen in der Gesellschaft, wo wir sehen, dass manche Leute bereit sind, plötzlich wieder mit totalitären Ideen etwas durchzusetzen, mit dem Argument, das sei ja aber für etwas Richtiges, also der Zweck heiligt die Mittel. Wir dürften, ich erlebe junge Leute, die bereit sind, anderen Leuten ihre Rechte wegzunehmen, weil sie sagen, wir haben ein höheres Ziel, die tolerante, freie Gesellschaft. Und dann können wir uns auch erlauben, Menschen zu zwingen auf diesen Weg, weil es dient ja einem guten Zweck. Und das ist in sich falsch, argumentativ. Aber wir erleben leider nicht mehr, dass die Generation der Erwachsenen hier auch den Jüngeren klarmacht, dass das nicht geht, dass hier eine Grenze überschritten wird. Und so kann selbstverständlich jede freie Gesellschaft wieder zurückfallen. Sie kann sich zurückentwickeln, sie kann Fehler wiederholen und ich glaube, wir sind gerade dabei, einen Fehler zu wiederholen, möglicherweise. Sie denken, dass Sie werden die Universal Truth sagen? Wir erleben ja, dass Begriffe falsch besetzt werden. Wir sprechen von Geschlechtergerechtigkeit, aber was genau Gerechtigkeit in diesem Zusammenhang eigentlich ist, wird nicht definiert, sondern das definiert eine kleine Elite. Wir sehen, dass Begriffe wie zum Beispiel Hate Speech, Hassrede, ist genauso. Der ist plötzlich überall da und überall, wo sich jemand verletzt fühlt, redet man von Hate Speech. Früher, noch vor 20 Jahren, hätte man gesagt, gut, das ist eine andere Meinung als meine. Und heute ist es so, dass es sofort heißt, wenn jemand widerspricht, das sei Hassrede. Ja? Wir erleben, dass im politischen Diskurs wir nicht mehr über Fakten, sondern über Gefühle reden. Das heißt, wir haben nicht mehr eine objektive Größe, über die wir diskutieren. Früher musste man erstmal Fakten an den Tag legen, dass man diskriminiert wird. Und heute reicht es, dass ich mich fühle, dass ich mich diskriminiert fühle. Und genauso haben wir eben zum Beispiel selbst die Definition von Begriffen wie Mann und Frau, die noch vor 20 Jahren klar zu definieren waren, haben sich verändert, wir haben sie aufgelöst. Heute traut sich kaum mehr jemand zu definieren, was denn nun eine Frau ist oder was ein Mann ist. Also wir sind sozusagen bei den Basics inzwischen runter und nicht einmal das. Was genau bedeutet eigentlich Frauenpolitik, wenn wir uns nicht mehr trauen zu definieren, was eine Frau wirklich ausmacht und heute jeder Frau sein darf, der sich als Frau identifiziert? Es ist absurd. Es gibt gar keinen Feminismus mehr, wenn man nicht definiert, was eine Frau ist. Diese Tage sind die letzten Tage in Deutschland des Wahlkampfs. Gibt es Parteien, die Gender-Ideen zu sich greifen und in politische Programm erwähnen? Man kann sagen, dass dieses gesamte Programm vor allen Dingen ein Programm der Grünen und der Linken und der SPD, der Sozialisten ist. Aber auch die Liberalen arbeiten eigentlich alle schon seit Jahren daran. Die einen haben ihren Schwerpunkt hier, die anderen dort, aber in diesen Parteien ist man relativ offen und sehr progressiv. Vor allen Dingen die Grünen. Man kann sagen, die Grünen sind wahrscheinlich die aktivsten in dieser gesamten Agenda, weil die schon seit Jahren hier versuchen, Gesetze zu verändern und die allermeisten Gesetzesinitiativen, die in diese Richtung gehen, kommen tatsächlich kommen von den Grünen.